Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Wir befinden uns heute wieder auf meinem Main, denn wir haben hier mit der Gilde gestern mal wieder seit langer Zeit einen Raid-Versuch gestartet. Und gut, ich spoilere jetzt hier schon die Antwort, ne? Aber wir haben versucht, Downtown Brooklyn, cooler Name auf jeden Fall, zu besiegen. Das ist Raid Nummer 108, ne? 107 haben wir erfolgreich bezwungen. Ja, das ist der 108. Raid gewesen. Und wir haben ihn leider nicht bezwingen können. Ich skippe mal so ein bisschen durch hier. Allerdings, ja, haben sich auch sehr viele Leute nicht anmelden können, sag ich mal, rechtzeitig. Es kam gestern mal wieder zu einem Fehler. Und zwar, ja, von dem hatte ich noch gar nicht gehört gehabt. Ich weiß nicht, könnt ihr ja mal in die Kommentare schreiben, ob das bei euch schon mal passiert ist. Auf jeden Fall ist es vorgekommen, dass wir den Raid gestartet haben. So, die Leute haben sich angemeldet. Es waren auch schon fast alle angemeldet gewesen. Und so 1-2 Stündchen vorher habe ich dann auf meiner App so geschaut, ne? Da habe ich dann kurz mal mit dem Handy, war ich unterwegs gewesen, habe ich, ja, Goldgrube, Gold abholen, ne? Man kennt's, so, ne? Habe ich dann mal, ja, das Gold abgeholt. Und ich hatte mich zu Hause aber schon, ja, kurz nachdem der Raid losgegangen ist, am PC schon angemeldet gehabt, so, ne? Dann, wie gesagt, haben nur noch 1-2 Stunden gefehlt. Und dann gucke ich auf mein Handy, wollte Gold abholen von der Goldgrube und dann sehe ich, noch gar nicht angemeldet zum Raid. Ja, da musste ich mich das zweite Mal dafür anmelden, dass, ja, dass der Raid dann, ja, dass ich mich dann zum Raid quasi, ja, dass ich da am Start bin, so, ne? Und das Problem hatten ein paar Leute aus der Gilde gehabt. Und ja, deswegen haben es leider nicht alle geschafft, sich zum Raid anzumelden, sonst hätten wir das Ding wahrscheinlich geholt. Es war nämlich sehr, sehr knapp gewesen. Schade drum. Und ja, das hatte ich dann auch gestern gleich reported, habe ich gleich zum Support dann geschickt. Jo, hier, wir mussten uns zweimal anmelden, sonst wären wir da nicht dran gekommen. Und ja, gut, keine Ahnung. Ich hatte noch nie von diesem Bug oder Fehler irgendwie gehört gehabt. Ist jetzt für mich auch das erste Mal gewesen, aber ja. So, wir sind gleich hier beim Endboss, der Big Pimp, da ist er, hier. Und ja, viele wollten auch mal wieder so ein Raid sehen. Das ist schon, das kann man auf jeden Fall mal zwischendurch mal wieder einbringen. Das ist jetzt auch wirklich schon lange her, dass wir das letzte Mal so ein Raid gemacht haben oder versucht haben, weil wir halt davor, ja, ich würde nicht sagen kläglich gescheitert sind, aber wir haben schon ganz schön ordentlich auf den Sack bekommen. Und ja, jetzt seht ihr, wir haben noch unsere 3 stärksten Magier in der Gilde. Ich kam gerade dran und ja, es war ziemlich knapp gewesen und ja, wäre dieser Fehler nicht aufgetreten, dann hätten wir ihn vielleicht sogar besiegen können, ne? Jetzt kommt noch Seth zum Schluss hier, der kriegt auch leider nochmal einen saftigen Crit rein, überlebt nochmal ganz knapp und haut ihn fast um und somit hätten wir Biggie the Pimp, ja, nun um Schamhaaresbreite haben wir ihn verfehlt, ja. Aber ansonsten wäre der drinne gewesen, ja. Schade drum. So, wir haben es ja jetzt kein Gold-Event mehr. Mal schauen, wie es jetzt aussieht mit dem Goldeinkommen. Mal schauen. Okay, wieder kein einziges Mal Gold bekommen. Das ist wirklich sehr schade. Das ist eigentlich das Wichtigste auf meiner Stufe so. Ich weiß gar nicht, jetzt nach den ganzen Events haben wir jetzt, es ist wieder ganz normales Alu-Geklicke, jetzt ist da nichts weiter großartig drin. Wir brauchen einen epischen Gegenstand fürs Klöchen, Popöchen. Denn da kann ich leider nicht drauf verzichten. Ja, weise wie ich war, hätte ich mir vielleicht mal eins aufheben sollen. Ne, da habe ich leider auch wieder nicht mehr dran gedacht, das zu tun. Und ja, hier sieht man auch übrigens ganz gut auf den anderen Servern, wenn man da den Shop durchskippt, geht es deutlich schneller als hier mit dem neuen Backend. Da ist die Performance halt noch nicht so ganz sauber. Ja, ich hätte mir vom Legendary Dungeon Epic aufbewahren sollen. Da habe ich leider aus meiner Vergangenheit nicht draus gelernt. Ja, für die Quests. Zu wenig Gold. Kommt auch noch mit dazu. Ja, jetzt geht's aber los hier. So. Kaufen wir es mal. So, zack. Man sieht alles ein bisschen verzögert hier, ne? Und schmeißen das mal in die Toilette.
weil die Daily Quest, die darf ich mir hier nicht entgehen lassen. Wir haben zwar leider nur 275% auf die Hydra. Ja, sonst hatten wir, ja gut, es schwankt immer zwischen 75 und 300, je nachdem, wie viele Köpfe wir von der Hydra hier besiegen können. Ne? So, wir haben irgendeinen Gürtel für die Kunigunde. Der ist jetzt nicht weiter großartig wertvoll. Ich werde aber nachher mal schauen, ob ich das Ding irgendwie noch verbessern kann und dann da ein bisschen mehr Kristalle rauskriege. Das weiß ich jetzt nicht. Jo, ansonsten können wir mal schauen. Gegen Platz 1 haben wir einen Kampf offen und Free Try. Mal sehen, wie sieht es da aus. Weggekrittet. Schade. Ja, die Früchte stacken sich hier auch auf dem Server. Das ist unglaublich. Habe hier jetzt schon hier über 1000. Und ja, dann gucken wir nochmal zum Würfelspieler rein. Oder wir nehmen mal nebenbei vielleicht eine Quest an hier. So, nehmen wir mal eine kleine Quest an. Ja, Kristalle nehmen wir auf jeden Fall mit. Wenn sie schon da sind, gönnen wir uns das natürlich. Ansonsten gehe ich hier weiter auf Gold. Was anderes lohnt sich in meinem Falle jetzt nicht. Die Sanduhren wären schon wieder verdammt knapp. Also klar, ich habe noch 5800, aber wenn man jetzt mal so bedenkt, dass ich zum letzten, nee, war das zum letzten? Ich glaube, das war nicht zum letzten. Aber es ist noch gar nicht so lange her, als wir Sanduhren geblättert haben. Da hatten wir, glaube ich, knapp an die 10.000, dass ich jetzt schon wieder knapp 5.000 seitdem mehr verbraucht habe, ist unglaublich. Also es geht wirklich verdammt schnell, weil ich halt aber auch wirklich nur auf dem Level, auf dem Niveau die 2 Minuten 30er annehme und da jeden Tag durchskippe, da brauchst du halt wirklich verdammt viele Sanduhren. Ne? Es geht natürlich auch irgendwo ein Stück weit ins Gold, ne? Aber ja, zu den Sanduhren-Events, da kann man ruhig schon mal die 100er Treibsanduhren mitnehmen für den gleichen Preis, als wenn ich jetzt hier 10 mir grabbe so. Und deswegen, ja, geht sich das ja trotzdem noch aus, so vom Preis-Leistungs-Verhältnis her und macht ja trotzdem Profit. Alleine dadurch, dass ich halt, ja, ich sag mal, 22 Stunden am Tag die Stadtwache zu laufen habe. Das ist ja schon, das ist ja schon fast wieder dadurch dann drin, durch die Stadtwache. Gut, mal schauen. Wir sind wieder in der internationalen IHOF hier vertreten und gucken mal auf den aktuellen Kampf. Mal schauen. Ne, da kriegen wir auf den Sack. Ja, Magier gegen Magier. Wer zuerst crittet, gewinnt. So ist das immer. Ja, ziemlich random manchmal. Aber ja, so ist das halt. Von den Statpunkten her wäre ich besser, also ich habe mehr Ausdauer, aber ansonsten ein bisschen ganz weniger Intelligenz. Aber in Ausdauer sind wir da gut dabei. Mal schauen. Da holen wir jetzt auf jeden Fall die Tage jetzt auf und versuchen da ein bisschen mehr in Intelligenz reinzuskillen. So. Ja, ansonsten schwanke ich hier relativ viel hin und her. Also ich bin ja nicht der Einzige, der für meinen Server repräsentativ da ist, sondern auch zum Beispiel Teufli oder Sir Webster, die ab und zu mal hier in der internationalen Ehrenhalle für S31 kämpfen. Und dadurch schwankt das immer so ein bisschen hin und her. Ich sag mal so zwischen Platz 80 vielleicht so und Platz, ja, wo waren wir jetzt? 74. Also es schwankt nicht so doll, aber es macht sich schon bemerkbar. Ne? Ja, manchmal gewinnt er und so ist das halt. Ja, ansonsten kann ich noch mal kurz zum Schluss schauen, vielleicht interessiert es auch den einen oder anderen, was Turor so macht auf S7. Da passiert momentan nicht allzu viel. Ihr seht, vom Level her ist er relativ, gleichbleibend geblieben. Das hat aber damit zu tun, dass er schon relativ früh, also wirklich sehr früh, einen Dungeon-Stopp gemacht hat. Also er questet jetzt nur noch Alu, mehr macht er nicht. Seit dem 17. hat er hier keine Dungeons mehr gelegt. Ist, weiß ich nicht, wird wahrscheinlich seine Gründe haben, aber meiner Meinung nach ist es ein bisschen zu früh für eine Dungeon-Pause. Ich weiß noch nicht mal jetzt ganz genau, ob er alle Pets schon freigeschaltet hat, aber das müsste eigentlich das müsste zumindest sein, bevor man die Pause macht. Und ja, dann will er nachher später dann wahrscheinlich durchballern. Ansonsten von den Statpunkten her, ja, hat sich ein wenig was getan, aber wie gesagt, wenn man nur Alu spielt, dann kommt da halt auch jetzt nicht so viel zusammen. Ne? Ich bin gespannt, wann er wieder angreifen wird, ab welchem Level. Es lohnt sich halt erst, wenn man ein bisschen später die Dungeons halt durchkloppt, so, ne? Aber ich denke mal, da wird er seinen Plan irgendwie schon geschmiedet haben. Ne? Aber nur, falls ihr fragen solltet, was da mit Turor und seinem Fortschritt los ist, ja, Dungeon-Stopp erstmal.
Mal gucken, ich bin gespannt, wie das hier noch in Zukunft weiterlaufen wird. Und ja, ansonsten gibt es jetzt erstmal so weiter nichts zu zeigen, großartig auf meinem Main-Server. Ne? Und würde sagen, das war es soweit von dem Video. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne eine Bewertung, Kommentar dazu da. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.